Bewegung abgeschlossen. Pass auf, der Sniper am Dach. Deckung, Scharfschütze! Rücke vor! Der Depp, geh weg da. Er ist getroffen, Captain. In Position! Ja, den getroffen, aus der Entfernung. Mit dem MG. Kunstschuss. Roger, Scott. Unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Kontakt. In Position. Ich lade nach! Wo? Dort drum. Bogies von vorn! Ja, Mann, wo steht noch? Blick worden. Der da drum hat ach einer schön. Okay, Mann. Ja, Sir. Sniper da, ja. Rücke vor. In Position. Auf der Hut bleiben. Ich bin hier. Halte die Position. Roger, Scott. Geh zu, unterwegs. Mechanic. Bewegung abgeschlossen. Ah, verstanden. Schon unterwegs. Der Abwurfpunkt. Ich hoffe mal, dieser Speicherpunkt. Ziele! Er ist am Boden, Captain. In Position. Scheiße. Also, an die unsern. In Bewegung! Ja, Sir. In Bewegung. Wo sagt er? Der Feind da drum? Scheiß auf den. In Position. Der hat mich einer umlümmelt. Bewegung abgeschlossen! Warten Sie, ich muss nachladen! Gespeichert, jawohl. Pass auf, Muni. Brauch einen Raketenwerfer. Nimm den mit. Vier Granaten, ja gut. Muss langen. Okay, Scott. Ihr Ziel lautet, die Baustelle zu erreichen und VIP 1 zu schützen. Eine Baustelle. Und die befindet sich da hinten, 230 Meter. Ich bin hier, halte die Position. Das heißt aber, ich muss außen rundum. Oh Gott. Unterwegs! Rücke vor! Ja, Sir. In Bewegung. Der Dodge Caliber. Der lädt dich rei. In Position. Bewegung abgeschlossen. Pass auf, Sniper. In Position! Sniper. Und dann müsste sich da vorn befinden. Schon, oder? Was sagt denn jetzt? Ja, Sir. In Bewegung. Ich glaub, der sagt nix mehr. Unterwegs! Ändere meine Position! Er ändert seine Position. In Position. Solange er seine Meinung nicht ändert. In Position! Der befindt sich da rüber. Runter! Scharfschütze! Oh Gott, die sind noch. Mitchell, uns läuft die Zeit davon. Die Position von VIP 1 bleibt unverändert. Das ist nicht gut. Sie müssen Helikopter, wie schaut's aus? Oder ein Problem? Warten Sie, ich muss nachladen! Wie schaut's aus, Kirkland? Nervös geworden. Jetzt hätt zwar den Heli, aber ich seh nix. Roger, Scott. Unterwegs. Pass auf, Baustelle. Da ist kein Feind. Da hinten, oder? Kann das sein? Ich bin hier. Halte die Position. Unterwegs. Unterwegs! Ja, Sir. In Bewegung. Sir, in Bewegung, Sir! Ich bin hier. Halte die Position. Der Helikopter, wo ist er denn? Zeig dich! In Position! Ich schieß rüber. Helikopter! Jawohl, Mann. Ein Schuss aufs Hirn. Was für einer? In Bewegung! Kirkland, bist du flott? Ja gut, warum frag ich? Der ist nicht flott. Jetzt ist er flott. Scharfschützenbeschuss! Bewegung abgeschlossen! In Position. Bin unterwegs. Bei der Baustelle. Bewegung abgeschlossen. Da vorne, 230 Meter. In Position. In Bereitschaft. Unterwegs! Rücke vor! Ja, rücke vor bis zur Schlossallee. Scharfschütze! Captain, ich lade nach! Ich bin hier! Halte die Position! So, da hinten fliegen Autos spazieren. Nach Lust und Laune. Schon unterwegs, Sir. Tot! Bin unterwegs. Schon unterwegs. Herr Brown, nicht rumkriechen. Ich bin hier. In Position. Feuerschutz. Ich bin hier. Ich glaub, da kommt noch was. Irgendwo Schlimmes. Ja, Sir. In Bewegung. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position, in Bereitschaft. In Position. In Position. So, da hängt der Van drin, schön. Im Kunstwerk. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Verstanden. Da ist kein Feind mehr. Kein Feind weit und breit. In Position. In Position. Ich bin hier. Mitchell, wir haben eine positive ID auf die Position von VIP 1. Sie nähern sich, Scott. Was hat er gemeint? Hab ich nicht gepasst. Muss da aufpassen, wo ich hintickert. Nicht, dass mir umnieten. Bin unterwegs. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Kirkland, etwas Risiko. In Position, in Bereitschaft. In Position, in Bereitschaft. Speicherpunkt, wo bist du? Befürchte, es geht gleich nach hinten los. Unterwegs, Captain. Schon unterwegs, Sir. Ich bin hier. Halte die Position. Ich bin hier. Dramatic. Meist nicht gut. Wo spricht dann? Verstehe. Feind. Ja gut, paar mehr Feinde. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Das Gute ist, wir haben noch gute Deckung. Bin unterwegs. In Position. In Bereitschaft. Ich bin hier. Ich bin hier. Halte die Position. So, jetzt hat er gespeichert, jawohl. Augen auf, Captain. Sie sind jetzt an der Präsidentenposition. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Verstanden. Ich bin hier. So, einer sitzt da hinten. Ich bin hier. Der nervös. In Position, in Bereitschaft. Schon unterwegs, Sir. In Position. Ich gehe. Bin unterwegs. In Position. Ja, Mann, sollt e bissel totlaufen. Geh mit um. Schon unterwegs. Der deckt mir den Ausgang. Wenn ich bitten darf. Feuerschutz, Roger. Ja, der da hinten, ha? Braucht der nei? Gepflegtes Ei. Bin unterwegs. Da drunten in der Baustell. In Position. Dort der Präsident. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Ich dät mol sagen, irgendwelche Sniper haben wir nicht. Mann, schaut nix aus. Scheiß drauf, Risiko. Bin unterwegs. Kirkland, du gehst mit. In Position, in Bereitschaft. Feuerschutz, Roger. Pass auf, Domsik. Der Mister President. Sin die drum? Nicht, oder? So, er liegt da hinten rum. Da draußen war einer. Aber draußen kann mir egal sein. Wer ist da? Der Präsident? Schützen Sie VIP 1 und bringen Sie ihn zum Black Hawk. Der Vogel ist unterwegs. Pass auf, der Pimpmann ist unterwegs. Das ist die Abholzone. Verstanden, bin feuerbereit. Freunde, hast du doch. Ja, Sir. In Bewegung. Mister President. Oh Gott, der Trottel da. Auch einer von den Sorten. In Position, in Bereitschaft. So, wir müssen den grad abliefern. Dann meine hammer's. Scheiße, du weißt nicht durch. Verstanden. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Oh, hallo. Wo der Grupp? In Position. In Bereitschaft. In Position. Mister President. Angetreten. Wo ist er? Da unten ist er. schaut denn aus? VIP 1 ist an Bord und bereit zur Abfahrt. Er fliegt davon, Pilot da, toll. Schöner Service. Abholzone. Unterwegs, Captain. In Position. Bin unterwegs. Mitchell, ich brauche einen Lagebericht. Mitchell! Verdammt, Mitchell! Das hat der da gespeichert. Gott sei Dank. Alter. Pass auf, da gibt ein bissel Nachschlag. Schon unterwegs, Sir. Schon unterwegs. Ich bin hier. Abholzone, 20 Meter, weit is ja nix. Die Terroristen, ha? Brauchen ein Ei. Ja, wer ist da? Der mein Taxi. Trifft sich gut. Die kannst vertragen. Freunde, wir zischen ab. Unterwegs, Captain. Ja, bumm, keine Diskussion, einsteigen. Und Abfahrt. Ja, wo ist der dritte? Da ist er, hat sich verlaufen. Wir registrieren eine Okay, Männer, der muss irgendwie haben's. Position, aber wir können keinen Kontakt zu Captain Bowen herstellen. Mitchell, wir müssen Bowens Koffer sichern. Umgehend. Die Straßen sind unpassierbar, Captain. Ich komme nicht weiter. Kein Problem, Soldat. Von hier aus schaffe ich's. Was sagt er? Jetzt steig ich wieder aus. Wir haben eine Verbindung zu Captain Bowen hergestellt. Das Signal ist nicht stabil. Bereit machen für Übertragung. Sie nehmen den Koffer und wir übergeben sie ans Rote Kreuz. Sicher nicht. Wie Sie wollen. Haltet ihn! Haltet ihn! Ihr Einsatz, Mitchell. Sie haben Bowens Position auf dem HUD. Vorwärts! Verstanden. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier! Halte die Position! In Position. In Position. Der Position des Footballs. Scheiße. Hey, wir werden fertig. Jetzt hat er mich grad von da hinten bis da viere gefahren, die dumme Sau. Toll, hier kann ich den ganzen Weg zurückeiern. Ich freut mich. Habe Sichtkontakt. Die Rebellen haben den Koffer. Wiederhole. Carlos besteigt mit dem Koffer einen Helikopter. Mitchell, wir brauchen den Koffer. Das Signal des Footballs bewegt sich mit großer Geschwindigkeit von Ihrer Position fort. Schon fort. Status? Wir haben den Football verloren. Die Rebellen haben... Der tigert dir den Koffer da rüber, ja. Ja. Mitchell, Sie bleiben dran. Haben Sie verstanden? Mitchell, wir nehmen Sie sofort auf. Begeben Sie sich zur Abholzone. Ja, wo is jetzt die Abholzone? Wo is die? Da vorn. In Position. Also doch heim. Rücke vor! Hey Mann. Bin auf dem Weg zu Ihnen. Alle Mann, bei Fuß. Wir zischen ab. Außer es gibt noch was dazwischen. Ja gut, Mann. Luft is rein. Eine do. Bin unterwegs. Verstanden. Ja, die Herrschaften, die bitten. Bin unterwegs. Ja gut, bekanntermaßen rüddel ich gern. Die Schnellsten sind sie nicht. So, der Hamperer. Bitte runter einsteigen. Jetzt hat er's kapiert. So, der zweite, wo is der dritte? Der Alan, wo is er? Da is er. Helikopter, Abflug. Wollen wir rumfliegen? Alter, jetzt haben wir's abgeschlossen.